Pinkfong Jumalalalala Subscribe! Baby-Hai, wo bist du? Du bist hier, um nach der Hai-Familie zu suchen. Aber schade. Ich halte sie mit einem Zauber im Halloween-Schloss gefangen. Geh und versuche sie zu finden. Wenn du erfolgreich bist, lasse ich die Hai-Familie frei und gebe dir einen Edelstein. Aber wenn du verlierst, wirst du auch gefangen sein. Hilfe, Pinkfong! Hilfe, Freunde! Oh nein, es ist so gruselig. Freunde, lasst uns unser Bestes geben, um Pinkfong zu helfen, die Hai-Familie zu finden. Lass uns Papa Hai zusammenfinden. Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai. Hast du schon mal Papa Hai gesehen? Blauer Schwanz, Papa Hai. Hm, ist das Papa Hai? Hallo, Pinkfong. Hallo, Freunde. Hast du keine Angst vor einem Vampir? Wenn du mich noch einmal berührst, steckst du in Schwierigkeiten. Oh je, das war ein Vampir. Freunde, lass uns Papa Hai weitersuchen. Papa Hai, bitte komm raus. Pfff, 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 ich bin nicht Papa Hai. Das war ein Clown. Hm, könnte das Papa Hai sein? Puh, du hast recht. Ich bin's, Papa Hai. Danke, dass du mich gefunden hast. Halloween-Tü-Tü-Tü-Tü-Tü-Tü-Tü-Tü-Tü, Papa Hai. Sondern wir Mama Hai als nächstes suchen? Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Rosa Schwanz, Mama Hai Sieh mal, ich sehe einen rosa Schwanz Ich glaube, es ist Mama Hai Guck, guck, habe ich dich reingelegt? Oh, es war eine Fledermaus Lass uns wieder Mama Hai suchen Da ist ein rosa Schwanz Und ein anderer mit gelben Streifen Welcher ist Mama Hais? Hier, lass uns Mama Hai rufen Bist du Mama Hai? Puh, es war stickig, hier eingesperrt zu sein Danke, dass du mich gefunden hast Halloween Du, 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 du Mama Hai Bist du, Mama Hai Wessen Schwanz ist das? Aha, das waren Süßigkeiten Diese Süßigkeit gehört dir Ah, ein Skelett Lass uns wegschwimmen Lass uns als nächstes Oma Hai finden Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Oranger Schwanz, Mama Hai Hast du schon mal Mama Hai gesehen? Oranger Schwanz, Mama Hai Wir haben Oma Hai gefunden Gut, dass mir langweilig wurde Sollen wir ein bisschen Spaß haben? Oh, Pinkfong wurde zum Skelett Pinkfong Bist du okay, Pinkfong? Lass uns Oma Hai finden Und sie um Hilfe bitten Oranger Schwanz, Mama Hai ist Hier Du hast mich gefunden Gut gemacht Keine Sorge, Pinkfong Ich werde dich wieder zurück verwandeln Wow, Pinkfong ist zurück Danke, Oma Hai Danke dir Oh, ho, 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 ho Halloween, du, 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 du Oma Hai Jetzt müssen wir Opa Hai finden Hast du schon mal Opa Hai gesehen? Grüner Schwanz, Opa Hai Hast du schon mal Opa Hai gesehen? Grüner Schwanz, Opa Hai Ah, dort oben bewegt sich jemand Wer ist es? Ah, Süßes oder Saures? Wollt ihr ein paar Süßigkeiten? Wow, Süßigkeiten! Danke, Herr Pirat Wo ist Opa Hai? Ich sehe hier einen grünen Schwanz Ist das Opa Hais Schwanz? Ich bin Frankenstein Ich bin Frankenstein Pinkfong, hinter dir ist ein Zombie Was? Zombie? Wo? Ah, ich habe Angst! Beeilen wir uns und finden Opa Hai Opa Hai ist... Hier! Tja, Freunde Freunde, ihr müsst Angst gehabt haben Hierher zu kommen Vielen Dank! WeißOkar läutet? Tja, Tja, Tja Wen müssen wir jetzt noch finden? Los, findet mich schnell! Ich habe Angst! Beeilen wir uns und finden Babyhai. Hast du schon mal Babyhai gesehen? Gelber Schwanz, Babyhai. Hast du schon mal Babyhai gesehen? Gelber Schwanz, Babyhai. Freunde, habt ihr das gesehen? Es gibt zwei Babyhaie. Was ist los? Schau mal, wer ist der wahre Babyhai? Ich bin der wahre Babyhai. Nein, ich bin der wahre Babyhai. Freunde, wer ist der wahre Babyhai? Das stimmt. Wir können uns den Schwanz anschauen. Der Schwanz des Babyhais ist gelb. Aha! Wir haben den wahre Babyhai gefunden. Meine Freunde sind die Besten! Hehehe! Ah! Ich hätte euch alle täuschen können. Halloween, du, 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 Babyhai! Puh! Wow, Oma-Hai, Opa-Hai, Baby-Hai, Mama-Hai, Papa-Hai. Wir haben alle in der Hai-Familie gefunden. Gute Arbeit, alle. Ho, ho, Ping-Fong, Freunde, ihr seid unglaublich. Wie versprochen, werde ich die Baby-Hai-Familie freilassen. Jetzt genießt die Halloween-Party. Wahoo, wie auf, Baby-Hai! Meine Knochen Meine Knochen, meine Knochen, oh, Knochen-Tanz. Meine Knochen, meine Knochen, oh, Knochen-Tanz. Meine Knochen, meine Knochen, oh, Knochen-Tanz. Oh, Tanz-Eskelecht-Musik. Der Fußknochen hängt am Schienbein. Der Schienbein hängt an der Knie-Scheibe. Die Knie-Scheibe hängt am Beinknochen-Tanz-Skelecht-Musik. Der Beinknochen hängt am Hüftknochen. Der Wüftknochen hängt am Rückgrat. Das Rückgrat hängt an dem Hals. Der Schienbein hängt am Hüftknochen-Tanz-Skelecht-Musik. Viele Knochen, viele Knochen, viele Knochen-Tanz-Skelecht-Musik. Meine Knochen, meine Knochen-Tanz-Skelecht-Musik. Meine Knochen, meine Knochen-Skelecht-Skelecht-Musik. Meine Knochen, meine Knochen-Skelecht-Skelecht-Musik. Das ist so viel als Musik. Es ist wieder Halloween. Juhu! Und los geht's mit der Halloween-Kostüm-Party. Süßes oder saures? Was bist du? Ich bin ein Pirat. Ahoi! Hereinspaziert zur Party. Auch gibt's lecker. Pirat, Pirat, wir feiern Halloween! Ah! Juhu! Oha! Hohohohoho! Süßes oder saures? Was bist du? Eine Ballerina! Eins, zwei, eins, zwei! Reinspaziert zur Party. Fledermauskuchen! Ballerina, Ballerina! Wir feiern Halloween! Eins, zwei, drei! Eins, zwei, drei! Eins, zwei, drei, vier! Eins, zwei, drei! Eins, zwei, drei! Hehehehe! Süßes oder saures? Was bist du? Ich bin ein Cowboy! Yippie! Reinspaziert zur Party. Geisterlutscherlecker! Cowboy, Cowboy! Wir feiern Halloween! Yippie! Juhu! Yeehaw! Hi, hi, hi! Süßes oder saures? Was bist du? Ich bin ein Kühlschrank! Oh! Hereinspaziert zur Party. Rexentrank! Kühlschrank, Kühlschrank! Wir feiern Halloween! Wir feiern Halloween! Ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha-ha! Es ist wieder Halloween! Juhu! Und los geht's mit der Halloween-Kostümparty! Ha-ha-ha! Süßes oder saures? Was bist du? Ich bin ein Pirat! Ahoi! Hereinspaziert zur Party. Auch gibt's lecker! Pirat, Pirat! Wir feiern Halloween! Süßes oder saures, was bist du? Eine Ballerina, eins, zwei, eins, zwei. Reinspaziert zur Party, Fledermauskuchen. Ballerina, Ballerina, wir feiern Halloween. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, eins, zwei, drei, vier. Eins, zwei, drei, eins, zwei, drei. Süßes oder saures, was bist du? Ich bin ein Cowboy, yippie. Reinspaziert zur Party, Geisterlutscher lecker. Cowboy, Cowboy, wir feiern Halloween. Yippie. Süßes oder saures, was bist du? Ich bin ein Kühlschrank. Reinspaziert zur Party, Hexentrank. Kühlschrank, Kühlschrank, wir feiern Halloween. Wir feiern Halloween. Wir präsentieren die Hexen. Das ist der Hexen-Tanz. Tanz, der Hexen-Tanz. Tanz, Abrakadabra und wirbel drunter und heran. Mit uns. Tanz, der Hexen-Tanz. Tanz, heut Nacht ist Halloween. Halloween. Wow, und jetzt die Tanzmumien. Und zum krönenden Abschluss, das Geisterfinale. Das ist der Geister-Tanz. Tanz, der Geister-Tanz. Tanz, huu, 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 huu. Wir werden drunter und heran alle mit uns. Tanz, der Geister-Tanz. Tanz, heut Nacht ist Halloween. Halloween. Heute Nacht ist Halloween. Biu. Bis zum nächsten Mal. Mama hai boo Poppa hai Poppa hai Boo ååma hai Oh my! Bis zum nächsten Mal. Willkommen im Monster Club Seid ihr bereit? Ja! Okay, los geht's Bald ist wieder Halloween Bald ist es so nass Bald ist wieder Halloween, bald ist es soweit Ist endlich Halloween, oh das wird's ein Riesenspaß Bald ist wieder Halloween, bald ist es soweit Heute Nacht ist Halloween Ho ho Wir singen und tagzen im Takt Ha ha Und nach links Und nach links Und nach rechts Und nach rechts Oh, es ist Halloween Bald ist wieder Halloween, bald ist es soweit Bald ist wieder Halloween, bald ist es soweit Wir freuen uns auf Halloween, Süßigkeiten überall Bald ist wieder Halloween, bald ist es soweit Ja! Süßes oder sauches, heute ist Halloween Gebt sofort was Süßes raus, sonst bohren wir euch ein Loch ins Haus Nehmt euch Bambang, Zucker süß Lecker, lecker Halloween Mh, so süß! Wow! Gebt sofort was Süßes raus, sonst bohren wir euch ein Loch ins Haus Nehmt euch Obst, süß und gesund Lecker, lecker Halloween Wow! So köstlich! Wow! Wow! Gebt sofort was Süßes raus, sonst bohren wir euch ein Loch ins Haus Nehmt euch wohl immer saftig frisch Lecker, lecker! Wow! Wow! Oh nein! Wow! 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 Bist du ein Kürbis und hast Spaß dran, roll herum Kürbis Gesicht! Bist du ein Kürbis und hast Spaß dran, dann roll einfach immer weiter Bist du ein Kürbis und hast Spaß dran, roll herum Wir lieben Halloween! Bist du eine Hexe und hast Spaß dran, flieg herum Wusch, wusch! Bist du eine Hexe und hast Spaß dran, flieg herum Wusch, wusch! Bist du eine Hexe und hast Spaß dran, flieg herum Auf deinem Wesen bist du Hexe und hast Spaß dran, flieg herum Wow! Bist du eine Fledermaus, dann flattert durch die Luft Flutter, fluff ja an! ст du eine Fledermaus, dann flattert durch die Luft Flutter, fluff ja an! Bist du eine Fledermaus, dann flattert durch die Luft Bist du eine Fledermaus, dann flattert durch die Luft In dem dunklen, dunklen Wind steht ein dunkles, dunkles Schloss Und in dem dunklen, dunklen Schloss Wer ist da drin? In dem dunklen, dunklen Schlacht ist ein dunkler, dunkler Raum. Und in dem dunklen, dunklen Raum ist ein dunkler, dunkler Saar. Und in dem dunklen, dunklen Saar. Ah, da liegt ein Vampir. Am dunklen, dunklen Himmel liegt ein dunkles, dunkles Haus. Und in dem dunklen, dunklen Haus, wer ist da drin? In dem dunklen, dunklen Haus ist ein dunkler, dunkler Raum. Und in dem dunklen, dunklen Raum ist eine dunkle, dunkle Ruhe. Und in der dunklen, dunklen Ruhe, da liegt ein Kürbär. Hallo Leute! Ich spiele gerne Verstecken. Wollt ihr mitmachen? Ich spiele das Gespenst, verstecken, kein Verstecken, verstecken. Warte auf dich im Regal. Du spiele das Gespenst, verstecken, verstecken, verstecken. Warte auf dich in dem Schuh. Du spiele das Gespenst, verstecken, verstecken. Warte auf dich hinternfallen. Bum! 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 So viel, dass die Gespenst verstecken. Wer hat die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut? Ja, wer! Wer hat die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut? Ja, wer! Oh, der Cowboy hat die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut. Aha! So viel, dass die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut. Ja, wer! Wer hat die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut? Ja, wer! Oh, der Pirat hat die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut. Aha! So viel, dass die Piraten aber schnell! Aber schnell! Niemals! Ja, dann! Vielleicht die Piraten! Hahaha! Wer hat die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut? Ja, wer! Wer hat die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut? Ja, wer! Oh, die Piraten hat die Bonbons aus dem Kürbis weggeklaut. Aha! Die Piraten, wir suchen aber schnell! Aber schnell! Wer, ich? Ja, du! Haha! Ja, die Piraten, so lecker! Ich geb euch dafür ganz viele Piraten, mein Mann! La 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 la! La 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 Baby hi Baby, hi Baby, hi Baby, hi Boo! Mama, hi Mama, hi Mama, hi Mama, hi Mama, hi Boo! Papa, hi Papa, hi Papa, hi Papa, hi Boo! Ha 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 Mama, hi Mama, hi Mama, hi Boo! Oh, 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 oh Hallo, Leute! Gefällt euch unser Video? Vergisst nicht, uns zu abonnieren! Abonnieren!